Songbook Plus 6.3. Was ist neu? In der Suchfunktion gibt es viel Neues. Man kann jetzt farbige bunte Tags zu den Songs machen. Man kann die in der Suchfunktion selektieren. Man kann jetzt Playlisten teilen. Beim Import der Playlisten und Songs hat man jetzt mehr Möglichkeiten. Neuer Modus, alle Bücher gleichzeitig anzeigen zu lassen. Und es gibt neue Taktarten zur Auswahl. Tippt man oben in der Suchleiste ein, zwei Buchstaben ein, so werden diese Buchstaben in allen Songs gelb markiert. Zusätzlich selektiert Songbook natürlich die einzelnen Songs. Die Darstellung ist erstmal für alles, was in den Songdetails hinterlegt wurde, also sprich den Textnamen, Genre, Interpret und so weiter. Hier noch ein mit LU, mit Lucky und so weiter. Nach wie vor kann man die Suche einschränken oder sich darauf beschränken, dass nur nach dem Titelnamen gesucht wird oder nach dem Code oder mehrere Kategorien gleichzeitig. Das erkennt man an dem blauen Häkchen hinter dem Namen. Dann gibt es die neue Tag-Funktion, da kann man weitere Filter setzen und auch Regeln für die Filter festlegen, ob mit allen Tags gesucht werden soll oder nur mit einem. Und für mich die schönste neue Funktion ist Tag hinzufügen. Da wählt man einfach den Tag aus und es werden nur noch Songs angezeigt, die dementsprechend getaggt sind. Also ich klicke jetzt zum Beispiel auf Christmas und mir werden nur die Weihnachtslieder angezeigt. Dann kann ich noch einen hinzufügen. Ich wähle jetzt mal den gelben KSL, das ist für mich die Lounge-Musik. Und dann werden mir zusätzlich auch alle gelben angezeigt, wo die Lounge-Musik und die Weihnachtslieder. Und das Ganze kann man dann mit den Filtern noch weiter einschränken, dass dann nur noch bestimmte Lieder, die man sucht, ausgewählt werden. So, jetzt lösche ich mal alle Tags und wähle jetzt Spiel mit Erkan, wähle alle Songs mit Erkan aus. Ein Klick und ich habe alle Songs, die Erkan singt. Diese neue Funktion ist eine riesengroße Hilfe, wenn man live spontan irgendwas sucht oder das Ganze mal einschränken will auf einen Sänger oder man kann ja alle möglichen Tags benutzen, für bestimmte Situationen schnell was zu finden oder schnell zu selektieren. Vielen Dank für diese neue Funktion. Und so legt man die farbigen Tags an. Man wählt einen Song aus, geht auf Song bearbeiten und dann ist da relativ mittig die neue Zeile Tags. In meinem Fall habe ich schon ein paar. Um einen neuen Tag anzulegen, einfach neues Tag einfügen anklicken und dann kann man da den Namen eingeben. Ich nehme jetzt einfach mal Demo. Und wähle die Farbe Rot aus. Auf Speichern und schon ist ein neues Tag angelegt. Und der blaue Haken bedeutet, dass er angewählt ist und schon wieder da angezeigt. Und in der Übersicht bei dem Song steht in Rot Demo. Um die Tags zu bearbeiten, klickt man da wieder drauf und geht auf Text bearbeiten oder umbenennen und kann da den Namen ändern und die Farbe anpassen. Ich mache jetzt mal einfach Demo Songbook und noch ein Smiley und jetzt habe ich den auch noch doppelt. Um den zu löschen, einfach nach links ziehen oder das Minuszeichen drücken. Um die Tags in der Listendarstellung zu sehen, sollte man in der Listendarstellung entweder Details mit kleiner Schrift auswählen oder großer Titel plus Tags. In den anderen Darstellungen werden die Tags nicht angezeigt.
Hat man alle seine Titel getaggt, macht die Suche richtig Spaß. Man geht auf das Suchfeld, Tags hinzufügen und wählt einfach eins aus und es wird komplett selektiert, alles andere ist ausgeblendet. Das ist meine Lieblingsansicht in einer Live-Situation. Beim Bearbeiten bevorzuge ich allerdings Details mit kleiner Schrift. Und Tags ist auch sehr schön übersichtlich. Übrigens kann man sich die Tags auch im Song anzeigen lassen. Unter Einstellungen geht man auf Dokumentanzeige und dann unten unter Einblenden von Zusatzinformationen kann man sich in verschiedenen Bereichen etwas anzeigen lassen. Ich habe im Groß unten Mitte die Tags angewählt und da sind die ganzen Optionen. Ganz unten ist Tags anzeigen. Wenn ich jetzt einen Song auswähle, dann sieht es bei mir so aus. Das gleiche ginge aber auch in allen Ecken oder auch mittig oben zum Beispiel. Ab jetzt kann man auch die Playlisten teilen. Und zwar wählt man eine Playlist aus, geht über die drei Punkte, ganz unten auf Playliste teilen. Und hier hat man die Wahl, auf welche Art man das tut, per E-Mail, öffnen in andere App, AirDrop oder direkt an den Bandkollegen, an das andere Songbook. Ich nehme dann öffnen mit anderer App. Nun kann ich auswählen, ob nur die Songreferenzen, Songdaten ohne Dateien oder ich wähle komplett mit verknüpften Dateien exportieren. Das dauert einen Moment und dann kann ich auswählen, wo das gespeichert werden soll. Kann mir den Ganzen einen Namen geben. Ich nehme mal Christmas 3, sichern, dann ist es drin. Um jetzt den Weg rückwärts zu zeigen, wähle ich ein anderes Buch aus, was leer ist und gehe über die drei Punkte auf Dateien importieren und wähle die gespeicherte Datei aus, Christmas 3, dann auf Öffnen und dann bekomme ich eine Auswahl, ob ich nur die Referenzen, Songdaten ohne Dateien oder die komplette Playlist importieren möchte. Ich zeige jetzt alle drei Varianten, um zu verdeutlichen, was da passiert. Nummer 1, Songreferenzen. Beim ersten Mal kommt dieses Feld und da kann man entscheiden, woran sich Songbook orientiert, ob die Songs schon im Songbook sind oder nicht. Ich wähle den Songtitel aus, man kann auch nach dem Code gehen oder MIDI-Information und da mein Buch leer ist, kann auch nichts gefunden werden und deswegen passiert hier erstmal nichts. Version Nummer 2, importieren, ich wähle wieder Christmas 3 aus und wähle jetzt Songdaten ohne Dateien aus. Dann werde ich gefragt, möchte ich die importierte Liste ersetzen oder möchte ich beide behalten? Ich klicke auf Ersetzen und da erscheint meine Playliste. Und das Ganze nochmal, Dateien importieren, dann wähle ich wieder Christmas 3 aus und jetzt wähle ich die dritte Option komplett mit verknüpften Dateien und klicke wieder auf Ersetzen. Und diesmal wird die komplette Playliste mit allen Dateien, mit allen Songs importiert. Hier werde ich noch darauf hingewiesen, dass ein Song bereits da ist, ob er ersetzt werden soll oder ob ich beide behalten mag. Und da unten kann man auswählen, falls noch mehr Songs da schon bereits da sind, ob das Gleiche damit passieren soll oder jedes Mal gefragt wird. Das ist jetzt natürlich eine super Funktion, um nicht neue Duplikate zu erzeugen oder die Songs aus Versehen zu überschreiben. Das Gleiche gilt, wenn man Songs importiert aus einer SBK-Datei, also wenn man vorher einzelne Songs exportiert hat und die wieder einzeln importiert, dann werden die gleichen Fragen gestellt und man hat die gleichen Optionen, ob man das ersetzen möchte, ob man beide behalten möchte und so weiter. Die Trennung der Songs in einzelne Bücher machen zu können, ist total schön. Manchmal möchte man aber ein Lied aus einem anderen Buch spielen. Und jetzt gibt es die Option, dass man sich alle Bücher anzeigen lassen kann auf einmal. Ich habe hier drei Stück. Ganz oben
dann Buch 4 und ganz unten PB, da sind Songs drin. Jetzt kann ich oben links den Button Alle Bücher auswählen anklicken und dann werden mir alle Titel in allen Büchern gleichzeitig angezeigt. Und dann kann ich das Songbook ganz normal benutzen mit allen Funktionen, nur ich sehe auf einmal alle Bücher. Ich kann Lieder suchen, ich kann nach Text suchen, ich kann auch Playlisten erstellen, wo alle Bücher beinhaltet sind. Und da oben sehe ich auch die Playlisten aus den einzelnen Büchern. Das wird mir da auch rechts angezeigt, in welchem Buch die sich eigentlich befinden. Und das Song bearbeiten kann man hier nun auch Taktarten, 6 Viertel, 11 Viertel und diverse andere auswählen. Schaut mal rein.